Sommer frühstücke ich am liebsten eine Smoothie Bowl mit vielen, vielen Wildkräutern. Ihr nehmt am besten milde Wildkräuter und eventuell ein paar bittere dazu. Als milde Wildkräuter gelten zum Beispiel der Ackerschachtelhalm. Der hat viel Kieselsäure für eure Gelenke. Dann die Brennnessel, die ist sehr würzig, hat unglaublich viele Mineralien und Vitamin C. Der Giersch ist harntreibend und ist damit gut zum Durchspülen. Die drei sind lecker in der Kombination. Ihr könnt aber auch Franzosenkraut und Lindenblüten oder auch Schafgarbe und Spitzwegerich nehmen, wenn ihr schon etwas an die Bitterstoffe gewöhnt seid. Für die Süße und als Ausgleich 1 bis 2 Datteln, da guckt ihr, was für euch passt. Die Scheibe einer Bio-Zitrone mit Schale und eine Banane. Alles geht dann mit etwas Wasser, das müsst ihr justieren, ab in den Mixer. Obendrauf habt ihr dann leckere Beeren, wenn gerade Saison ist, einen klein geschnittenen Apfel, damit die Verdauung schon im Mund beginnt, also wirklich eure Smoothie auch kauen und etwas Hanfsamen für Omega-3. Garnieren könnt ihr das Ganze dann mit Blüten, die ihr gerade findet. Ich habe hier zum Beispiel Fenchelblüten oder wilde Malve. Es geht aber Gänseblümchen oder Ringelblumen, was immer gerade blüht, wenn ihr euer Smoothie macht. Und dann guten Appetit!